Wir freuen uns, dass ihr von der Woche eingeschaltet habt. Dankeschön, dass ihr die hast Zeit genommen von der Woche dieses Video zu schauen. Euer Video in den Wiese mag für ein paar Frauen auf jeden Fall sehr gut sein und unter dem Subscriber anklicken. Wir haben auch eine WhatsApp-Nummer. Wir würden uns freuen, wenn ihr die mal abschreiben und uns vielleicht mal ansparen, mitmerken, wieder zu merken, vielleicht mal ein Audio schicken, vielleicht ein Bild oder ein Video. Bet für uns, dass wir diese Arbeit für den Herrn tun können. Von daher möchten wir Ihnen mal ein sehr schmackiges Video schicken, wo Menschen singen können, wo Vater und Mutter mit ihren Kindern über deine Tüs und schmackige Leute singen für den Herrn. Weil ihr wollt, wir haben nicht alle eine Gabe zum Singen. Ich habe nicht eine Gabe zum Singen. Ich habe Harp spielen und mir das scheint für Menschen staunen und ein Zeugnis sein. Aber ich habe so eine Menschen von so jung kennen, die auch fern singen. Bruder Panna hat uns ein sehr schmackes Video geschickt, eine ganze Reihe Videos geschickt. Und wir wollen Jünger wissen. Heute hat mit seiner Tochter Töp singen. Ist das nicht fein, Vater und Tochter Töp singen? Seine Frau und sein Jung, der in der Städte am Domet, dort sei das Töp kennen aus Familie. Ronald und Vironi Panna sind meistartig hier befreit. Die wohnen in Loma Plata in der Männerkolonie Chaco Paraguay, kreit in der Stadt, wo ich für viele Jahre gewohnt habe. Da sind die nun in der mit ihren Kindern taub schmacke Leute singen. Sie haben zwei Kinder. Jeannie Adelia, 12 Jahre alt, und die wollen gerade singen hier. Und Jaskini Alejandro ist 15 Jahre alt. Die Däne, die bezieht die Kamera einmal stehen, das ist meine Frau auch dort. Die sehe ich vielleicht nicht auf dem Bild, aber die Däne bezieht die Videos merken und die Däne end ansparen. Weil sie ist das Arbeit wie taub. Und heute sage ich doch, wie Däne aus Familie diese Arbeit taub für den Herrn. Und das wollen wir Ihnen alle wissen. Vater und Tochter taub singen, so ist hier auch hier vor zwei Jahren sein. Schmackel leider taub singen für Jesus. Sie funk all ganz jung an zu singen. Sie wird 10 Jahre alt, als sie funk anfängt zu singen. Und nicht wo ihr seine, weil schmack sie dort all kann denn. In der Bibel sagt er zu uns in Kolosser 3, Vers 16: Das Wort Christi wohne reichlich unter euch. Gott sein Wort soll unter uns wohnen. Mit Singen, mit Spielen, feine Musik machen. Das, was Gott gesagt hat, wir sollen taub sein als Familie. Nicht als Jagd als Familie. Nicht die größte Chef sein und mit den Kindern die schlecht behandeln. Wir müssen taub sein mit den Kindern. So ist sie auch seine Vater und Tochter taub singen. Dort ist doch so Schmuck. Das sagt doch in Kolosser: Lehret und ermahnet euch selbst mit Psalmen, Lobgesängen und geistlichen Liedern. Wir sollen Gott loben und preisen mit schmucken Leuten. Für Gott singen. Singt Gott lieblich in eurem Herzen. Wir sollen Leute und schmucken Leuten singen vom Horte vor unserem Gott und vor dem Himmel. Es ist doch nicht fein, dass wir das gerne tun als Familie taub. So, ich habe mir hier nun den Taub gestellt. Nun macht das Jünd mit dieser Panasch-Familie taub wiese, weil Gott kann einen gebrücken, wenn wir Gott den ersten Platz geben in unserem Leben. So, diese Leute wollen die Worte sein. Und hier, ich möchte eine Anspannung für jeden sein. Du, lieber Töchterchen, lieber Bruder, lieber Schwester, lieber Plotitscher, wenn du sowas noch nicht getan hast mit deiner Familie, vielleicht kannst du nicht mit deiner Tochter taub singen. Aber du kannst vielleicht eins was andere tun mit deiner Familie taub. Ich habe hier dort viele, haben so viele traurige Sachen in der Familie. Wir brauchen mal Positives. Frohe Sachen, was unsere Plotitsche tun. Zum Beispiel, dass diese Vater und seine Tochter hier taub singen tun. Mit einem freudigen Gesicht und den Vater im Himmel loben und preisen. So genießt diese Leute und dank Gott mit dir taub. Wir wünschen dir und deiner Familie noch einen schönen Tag mit Jesus. Komm zu ihm, verlorene Seelen, Jesu Blut kann
kann euch befreien. Denn er rettet durch Sünde, als er mich im Elend fand. Und ich weiß, ja, ich weiß, Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. Und ich weiß, ja, ich weiß, Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. Wenn ich müde, schenkt er Gnade, führt mich durch das schmale Tal. Er gibt Wasser in der Wüste, macht die Nacht zum hellen Tag. Und ich weiß, ja, ich weiß, Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. Und ich weiß, ja, ich weiß, Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. In Versuchung ist er nahe, hält die Nacht der Höllenschar. Führt mich auf den Weg der Gnade, sicher bin ich jeden Tag. Und ich weiß, ja, ich weiß, Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. Und ich weiß, ja, ich weiß, Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. O Jesu Blut kann mich von aller Schuld befreien. Grace.
Gott wird dich tragen, drum sei nicht versagt. Treu ist der Hüter, der über dich wacht. Stark ist der Arm, der dein Leben gelenkt. Gott ist dein Gott, der die Seinen gedenkt. Gott wird dich tragen mit Händen so dicht. Er hat dich lieb, wie ein Vater sein Kind. Das steht im Glauben wie Felsen so fest. Gott ist ein Gott, der uns nimmer verlässt. Gott wird dich tragen, wenn einsam du gehst. Gott wird dich hören, wenn weinend du fliehst. Das steht im Glauben wie Felsen so fest. Gott ist ein Gott, der uns nimmer verlässt. Gott wird dich tragen mit Händen so lieb. Er hat dich lieb, wie ein Vater sein Kind. Das steht im Glauben wie Felsen so fest. Gott ist ein Gott, der uns nimmer verlässt.